Der Festivalsommer geht wieder los. Besonders die Gegend um Hamburg muss sich nicht verstecken. Aus der ganzen Welt kommen Musiker, um auf den Bühnen der norddeutschen Festivals zu spielen. Das größte und bekannteste Festival ist sicherlich das Hurricane Festival. 45 Minuten entfernt von Hamburg, im kleinen Schesel, findet das Massenspektakel dieses Jahr vom 19. bis zum 21. Juni statt. Mit dabei unter anderem The Wombats. Die britische Band The Wombats haben auch schon im letzten Jahr beim Hurricane gespielt und werden sicherlich auch dieses Jahr den Fans wieder ordentlich einheizen. Aber nicht nur internationale Künstler sind mit dabei, sondern auch zum Beispiel der Hamburger Musiker Bosse. Bosse spielt zum ersten Mal auf dem Hurricane und ist ganz sicher eine Bereicherung für das Festival. Circa 80.000 Musikfans werden sich Karten für das Riesenevent holen. Der Vorverkauf läuft halt sehr, sehr gut. Ich habe vorhin gerade mein System geschaut. Also ich würde sagen, es wird demnächst ausverkauft sein. Das Ticket kostet 116 Euro inklusive aller Gebühren. Da sind halt dann die Vorverkaufsgebühren und der sogenannte Müllpfand ist dabei. Also wer sich das großartige Line-Up nicht entgehen lassen will, sollte sich so schnell wie möglich eine Karte besorgen. Natürlich gibt es im Norden auch noch andere Festivals, wie zum Beispiel das größte Metal-Festival der Welt. Im kleinen Wacken findet dieses Jahr vom 30. Juli bis zum 1. August zum 20. Mal das Wacken Open Air statt. Auch die kleinen Festivals sollte man nicht außer Acht lassen. Das Deichbrand-Festival findet vom 17. bis zum 19. Juli in Cuxhaven statt. Mit dabei unter anderem Mando Diao und die Hamburger Band Selig. Auch das Uelzen Open Air am 22. August sollte erwähnt werden. Mit dabei zum Beispiel Jan Delay and Disco No. 1. Zu guter Letzt kommt das beliebte Hamburger Dogville Festival, das dieses Mal einen Top-Headliner vorweisen kann. MGMT waren letztes Jahr eine der Neuentdeckungen des Jahres. Beim Dogville spielen sie ihr exklusives Deutschlandkonzert. Vom 14. bis zum 16. August gibt es beim Dogville Festival eine schöne Mixtur aus Musik und Kunst.